Meine Damen und Herren, habe ich es ja nicht glauben können. Ich habe das Fenster aufgemacht und es war verregnet. Es hat wirklich in Strömen geregnet. Ich habe gedacht, das wird nichts mehr heute. Am besten bleibst du liegen. Da sind die Kinder sicherlich nicht böse. Wir bleiben wir alle trocken. Aber Sie sehen, meine Damen und Herren, ein Anruf ganz nach oben und der Petrus hat mitgespielt. Wir haben schönstes Wetter und es soll heute Nachmittag auch trocken bleiben. Soweit die gute Nachricht. Und ich habe natürlich noch eine viel bessere, meine Damen und Herren. Das ist nämlich hier der Auftritt der Rettungshunde der SR Germany. Und lassen Sie mich ganz kurz zur SR Germany was sagen. Was ist das für ein Verein? Nun, den gibt es schon fast 10 Jahre. Der ist gegründet worden hier in Esslingen. Da sind ein paar Leute zusammengesessen, die eigentlich in einer ganz anderen Organisation, die auch hier ansässig ist, auch Rettungshundearbeit macht, schon eingebunden war, und da hat man sich einfach Gedanken gemacht, wie können wir unsere Arbeit effektiver gestalten, wie kommen wir ins Ausland, wer unterstützt uns, denn diese große Organisation, die auch Rettungshundearbeit macht, die macht keine Auslandsarbeit mehr, und das war dann für uns eigentlich nicht mehr akzeptabel. Aus diesem Grund haben wir gesagt, komm, wir versuchen parallel einen zweiten Verein zu gründen, eben die SR Germany, und die soll dann eben die Auslandsaufgaben übernehmen. Und das ging dann über viele Jahre gut, bis dann irgendwann mal einer von dieser großen Organisation auf die Idee gekommen ist, Mensch, das kann es doch nicht sein, dass die Jungs hier eine Doppelmitgliedschaft haben, und dann, naja, dann wurden die recht menschlich, und Sie wissen ja, wenn es menschlich zugeht, dann geht man besser, und das haben wir dann gemacht. Und jetzt sind wir also hier noch die SR Germany, sind allerdings damals bei Gründung von Esslingen übergewechselt nach Schandorf, und das sind wir heute noch. Aber wir haben mittlerweile einen Antrag laufen hier in Esslingen, um hier wieder eingebürgert zu werden. Das heißt, wir wollen wieder Esslinger Verein werden. Wir brauchen jetzt keine Rücksicht mehr zu nehmen. Aus diesem Grund haben wir einfach gesagt, wir kommen wieder her nach Esslingen. Da fühlen wir uns wohl, da haben wir gute Verbindungen. Und ich befürchte fast, meine Damen und Herren, Sie müssen uns noch öfter sehen. Denn wenn wir hier erstmal Esslinger Verein sind, dann werden wir häufig hier bei Veranstaltungen dabei sein. So, das war's in Sachen SR Germany. Ansonsten ist das ein Verein mit über 60 Mitgliedern. Wir haben bundesweit unsere Mitglieder hoch bis nach Schleswig-Holstein, gehören zu uns und sind relativ schnell fündig. Wir haben uns spezialisiert auf Auslandseinsätze. Das heißt, wenn irgendwo auf dieser Welt eine große Katastrophe eintritt, würde natürlich Erdbeben, ganze Häuser, ganze Landschaften versinken in Schutt und Asche. Menschen sind in diesen Trümmerteilen eingeschlossen. Die gilt es natürlich ganz schnell aufzuspüren, zu orten. Und da haben wir die Spezialisten auf 4 Pfoten, die Supernasen, die einfach in der Lage sind, diese Menschen schnell aufzuschnüffeln. Ja, und da haben wir einige Hundeführer heute hier, die wir Ihnen vorstellen wollen. Und ich darf jetzt mal in unsere kleine Runde bitten. Ich darf die Hundeführer bitten. Die hören schlecht. Die Hunde hören wesentlich besser und riechen vor allem besser. Ne? So, also, das sind zum Teil Hundeführer, die hier aus dem Landkreis sind. Zum Teil kommen sie auch außerhalb. Ich werde sie gleich im Einzelnen mal vorstellen, meine Damen und Herren. Die SR Germany hat schon einige Auslandseinsätze gefahren, sehr erfolgreich auch. Wir bilden auch für andere Katastropheneinheiten Hunde aus. So haben wir einen ganz erfolgreichen Rettungshund ausgebildet, der jetzt in Indonesien auf Sumatra seinen Dienst versieht, dort beim letzten Erdbeben eingesetzt war und alleine 6 Menschen geortet hat, die dann von Menschen, von den Helfern gerettet worden sind. Das freut uns natürlich. Eine zweite Sache, meine Damen und Herren, jetzt sind wir gerade bei den Türken dran, im türkischen Katastrophenschutz einen Hund auszubilden. Denn die Leute haben keine ehrenamtliche Arbeit, das ist das, was die Leute dort unten etwas einschränkt. Die haben einen Katastrophenschutz, und da gibt es dieses Ehrenamt wie hier in Deutschland nicht. Da muss alles bezahlt werden, das ist sehr schade. Und deswegen haben die natürlich keine 10, 15, 20 Hunde, so wie wir, sondern da ist schon ein Hund sehr viel wert, weil dieser Hundeführer, der muss bezahlt werden, und das muss man natürlich alles irgendwie mit Spenden finanzieren. So, jetzt aber zu der Vorstellung, da habe ich unseren französischen Bosseron-Mix, ja, das bist du, ja, ich weiß, der Canito. Der Canito ist wie alt? 3 Jahre ist er jetzt schon und macht dieses Jahr, nämlich genau genommen am wievielten Oktober? Am 8., 9. Oktober macht er seine erste internationale Prüfung, denn die SR Germany, meine Damen und Herren, gehört einer internationalen Organisation an, der IRO, Internationale Rettungsorganisation. Und da bist du jetzt im Oktober dran mit deiner ersten Prüfung. Ich wünsche dir jetzt schon viel Erfolg, wird sicherlich gut gehen. So, dann haben wir hier den Emi, das ist ein Golden Retriever und er ist noch relativ jung.
Ja, 2 Jahre, okay, 2 Finger alt. Okay, also 2 Jahre alt, meine Damen und Herren, natürlich noch nicht ausgebildet, braucht noch mindestens 1 bis 2 Jahre, bis es dann soweit ist. Gleiches gilt übrigens auch für den Hundeführer. Dem fällt das natürlich auch nicht in den Schoß. Auch der muss natürlich ein bisschen Theorie pauken. Da gibt es Karte Kompass, da gibt es Funktechnik und Einsatztechnik und so weiter. Ja, das kommt alles noch. Ja, bis jetzt haben wir das alles noch weggehalten von dir, aber jetzt pass mal auf, nächste Woche geht's los. Dann haben wir hier den Basko. Basko, guck mal, der hat recht hier voller Stolz seine Plakette, die ihn als einsatzfähigen und geprüften Rettungshund auszeichnet. Ist geprüft in Fläche, in Trümmern und jetzt zunächst mal hierbei nach Deutschlands einzigster Prüfungsordnung der gemeinsamen Prüfungsordnung aller Hilfsorganisationen und macht jetzt auch nächste Woche oder übernächste Woche dann seine Prüfung nach den IRO-Bedingungen. Dann haben wir hier, ja, schönster Hund Deutschlands, meine Damen und Herren. Man glaubt es kaum, auch das ist ein Hund, das ist Flick. Flick ist ein Petite Gascon aus Frankreich, aus der Gascogne. So sehen die Hunde da unten aus und die können tatsächlich bellen, allerdings nur auf Französisch, werden Sie dann gleich sehen. Und ist dort unten in Frankreich sehr häufig anzusetzen, wird auch tatsächlich noch in der Jagd geführt. Hier in Deutschland gibt es wie viele Exemplare, vielleicht gerade mal 10 Exemplare, also relativ selten anzutreffen. Und Sie werden sehen, sehr gelassen, sehr ruhig, ein typischer Franzose. Ne? Okay, dann haben wir hier unseren belgischen, der Wilson, ja, ein belgischer Schäferhund, ein Tervuren. Gibt es ja verschiedene Richtungen bei den Belgiern. Das ist nun ein langhaariger Tervuren und auch schon viele Jahre dabei und auch geprüft in allen Disziplinen, war auch schon in Einsätzen, vielen Einsätzen und auch schon erfolgreich. So, dann der Hund, der sich hier so ein bisschen versteckt, das ist unser Canis. Und der Canis ist ein spanischer Hütehund. Und der Canis ist auch noch nicht geprüft, also auch noch in der Ausbildungsphase. Ist ein bisschen unruhig, meine Damen und Herren, muss natürlich lernen, hier ruhig zu werden. Und da muss ich gleich dazu sagen, solche Veranstaltungen sind für uns sehr wichtig. Das ist für uns Ausbildung. Die Hunde werden hier gewöhnt an eine unruhige Situation. Hier geht es ja zu, wie auf dem Volksfest, meine Damen und Herren. Es ist eine gewisse Unruhe da, es sind überall Gerüche da von Lebensmitteln oder sonstigen Dingen, dass der Hund alles in die Nase bekommt. Und das muss er natürlich alles verarbeiten. Und hier in unserer kleinen Runde richtig und konzentriert arbeiten. Und da fangen wir jetzt auch schon an, meine Damen und Herren. Wir haben hier ein erstes Gerät, so ein Trümmersuchhund, der jetzt eingesetzt wird in einem eingestürzten Gebäude. Der wird ja nicht an der Leine geführt, der hat auch keine Schuhe an, sondern der muss da völlig selbstständig arbeiten. Der wird hineingeschickt bei einem Kommando und dann gilt es für ihn, mit seiner Nase nach aufsteigenden Geruchsspuren zu suchen. So, und dann kann es natürlich passieren, wenn er sich da über diese Trümmerlandschaft bewegt, dass er plötzlich nach unten einen Boden wegkippt. Und das wäre natürlich fatal, wenn er da einfach weiterlaufen würde. Da würde er abrutschen und würde einige Meter abstürzen. Nicht so der Rettungshund, der gelernt hat, wenn irgendetwas unter ihm nachgibt, sofort stehen zu bleiben, das Ganze auszubalancieren und weiterzulaufen, wenn er dann wieder fest Halt hat. Das sehen Sie, unser Canito noch ein bisschen. Unser Canis noch ein bisschen unsicher. Hier ist die Schwierigkeit, den Hund erstmal wegzubekommen vom Boden, an die Höhe zu gewöhnen. Da sehen Sie den Wilson, der macht das sehr gelassen. Ja, 6, 7 Jahre Rettungshundearbeit, das prägt er natürlich auch. Und jetzt unser Franzose, meine Damen und Herren. Geheimtipp Speedy Gonzales. Jawohl, jetzt kommt dieser Kipppunkt. In Zellblume diesmal. Ja, er macht das richtig, meine Damen und Herren. Ja, danke für den lieben Applaus. Das ist genau das, was wir sehen wollen. Da geht es nicht in ultra schneller Geschwindigkeit drüber, denn dann könnte der Hund sich gar nicht mehr kontrollieren, der könnte gar nicht mehr bremsen. Der Hund, der bremst sich von allein. Wenn da was nachgibt, da ist er jedes Mal schneller und ruhiger und kann das besser ausbalancieren. Vasco macht das auch sehr schön. Klasse. Bei Eni, aber auch eine Lehrlingsdame, die ganz am Anfang steht, aber macht auch schon schöne Fortschritte, läuft gut, ruhig drüber. Scarnito, einen hübschen Armband, beim Armband muss ich besser sagen, der war gestern beim Arzt, an die Kralle gezogen bekommen, da ist er irgendwo hängen geblieben und dann hat man diese Kralle eben ziehen müssen. Das ist nicht weiter schlimm und bei Hunden, die haben ja nicht das Schmerzempfinden wie wir Menschen. Und da kann er da ganz schnell drüber
Schau mal. So, jetzt haben wir hier eine Wippe bzw. eine Brücke aufgelegt auf 2 Rollen. Das Ganze ist ein bisschen instabil. Der Hund soll hier lernen, zunächst mal vorsichtig auf etwas hochzusteigen, nicht schwungvoll, so dass das Brett nach vorne weglaufen würde, sondern hochsteigen, stehen bleiben, ausbalancieren, langsam weitergehen und bis zum Ende. Da schauen wir uns das mit Wilson an. So, ganz ruhig. Das Gerät macht natürlich auch Geräusche, irritiert so manchen Hund. Jetzt kommt Flick. Auch Flick schafft das, da bin ich überzeugt. Ah, klasse. Und bleibt stehen auf Kommando. Das ist ganz wichtig, wenn der Hundeführer von seiner Position aus etwas auf den Hund einwirken sieht, eine gefährliche Situation, dann kann den Hund durch Zuruf sofort zum Stehenbleiben animieren. Haben wir hier beim Basco auch sehr schön gesehen, so lange bis irgendwann die gefährliche Situation vorbei ist und dann darf er weiterlaufen. Gut, bei Emmy klappt es noch nicht ganz so, müssen wir noch ein bisschen dran arbeiten. Perfekt. Jetzt, meine Damen und Herren, wollen wir dem Ganzen noch ein klein wenig draufsetzen, war ja fast so einfach. Und da bitte ich mal ein paar Kinder, sich bereit zu machen. Auch mal so 5, 6 Kinder, die mutig genug sind, hier mit uns zu spielen. Aber 5 Kinder da. Wer ist mutig genug? Ihr dürft euch jetzt mal bäuchlings hier auf das Brett drauflegen. Jawohl, so wie die junge Dame das macht. So ein bisschen Abstand zueinander ist ganz wichtig, weil wir wollen jetzt unsere Hunde über die Kinder schicken, wobei kein Kind betreten werden darf. So unsere Hoffnung, meine Damen und Herren. In der Regel klappt das auch. Allerdings kann ich natürlich für die ganz jungen Hunde, für die unerfahrenen Hunde, meine linke Hand noch nicht ins Feuer legen. Aber das schauen wir uns mal an. So, Kinder, ihr seid bitte ganz ruhig. Nicht einfach hochkommen, wenn der Hund dann über euch drüber läuft, sonst erschrickt er. Das wollen wir nicht. Diese Übung ist ganz arg wichtig, meine Damen und Herren. Denn wenn die Hunde in der Nähe von fremden Menschen, das sind ja fremde Menschen jetzt, diese Kinder, arbeitet, da muss er hoch konzentriert werden, da darf er jetzt nicht an den Kindern anfangen, hier irgendwie rumzuschnüffeln, denen in den Taschen zu gucken, was sie da drin haben, sondern er muss sich wirklich konzentrieren, dass er hier fehlerfrei drüber läuft. Erster Hund geht los. Wilson. Klasse. Bei der Dame, da hat er gedacht, die kriegt das. Da kann ich es mal probieren. Speedy Gonzales. Ja, ich sagte schon, sollte nicht schnüffeln, aber unser Franzose, der liebt Kinder. Abgöttisch. Ich bin gespannt, hoffentlich tritt er nicht auf seine Ohren. Aber doch hat er kein Kind betreten. Er macht das schon fast zärtlich. Ja, klasse gemacht. So, jetzt kommt Basco. Auch der kann das. Guck mal, schneller als das Auge. Perfekt. Ja, geht alles. Und er kann es. Er nimmt sich. Also sie steht ein bisschen hoch, ne? Okay, danke Kinder, das war's. Du, ein ganz besonderer Applaus für dich, ne? Ja, unsere Damen. Noch mit 2 Kindern? Ja, okay, dann machen wir das. Also 2 Kinder bitte hier bleiben. Wir wollen mit unseren ganz jungen Hunden das auch mal machen. Aber da legen wir dann natürlich mit 2 Kindern hin, in der Hoffnung, dass der Hund da drüber findet. So, die Emi macht das. Das mal hier mit dran, roll das mal weg hier, denn jetzt wollen wir hier mit unserem Tunnel arbeiten. Jeder Anfänger wird zunächst mal hier in diesem Fall
So, jetzt nehmen wir den mal weg hier und wir haben hier noch einen ganz anderen Tunnel. Einen, der einen wunderschönen Eingang hat. Da kommt der Hund perfekt rein. Aber Sie sehen, meine Damen und Herren, am Ende ist alles auf dem Boden. Auch das ist die Realität, denn so ein Tunnel, in den sich der Hund hineinarbeitet, ist innen mit sehr viel Bekleidungsstücken, mit Matratzen, mit sonstigen weichen Stoffen verhangen. Und da muss sich der Hund dann wirklich durcharbeiten. Und unser Franzose arbeitet noch, aber er ist durch, meine Damen und Herren. Ja, könnt ihr das sagen. Der halbe Hund ist draußen, der andere wackelt noch. Okay, also, Flick macht das in aller Ruhe. Jetzt kommt die Emi. Auch die macht das perfekt, sehr schön. Und jetzt unser Canito. Einmal Canito durch. Natürlich macht er das. Klasse gemacht. Jetzt kommt das weg, meine Damen und Herren. Jetzt machen wir noch eine Übung. Okay, also, jetzt geht es einfach nicht mehr weiter. Der Hund arbeitet sich in den Tor hinein, geht gegen das am Boden liegende Tor. Dort steht ein Kamerad, den kann er nicht schaffen. Da muss er jetzt auf engstem Raum umdrehen. Da schauen wir uns das mal an. Macht er tatsächlich und da ist er wieder. Guck. Und immer dieser hypnotische Blick auf die Tasche des Hundeführers, denn da ist was Leckeres drin, meine Damen und Herren. Nichts Falsches vermuten, das ist Hundeleckerchen, was da drin ist. Und da kriegt man nicht der Hund, wenn er tolle Leistung gebracht hat, gibt es ein kleines Leckerchen für ihn. So, meine Damen und Herren, ich bin ja sehr bescheiden, wie man weiß, und daher darf ich immer wieder darauf hinweisen, wir sind ja Weltrekordinhaber. Das heißt, wir haben den längsten Kindertunnel Deutschlands, eigentlich der ganzen Welt, aufgestellt, hier in Esslingen beim letzten Bürgerfest. Wir waren das 264 Kinder in einer Reihe hintereinander gestellt. Alle standen da mit gegrätschten Beinen und durch die gegrätschten Beine der Kinder hindurch haben wir dann unsere Hunde geschickt. 264 Kinder, das war eine gigantische Schlange, die wir hier auf der Weil dann aufgestellt haben. Und tatsächlich haben wir da den ersten Weltrekord geschafft, den Kindertunnel. Den wollen wir jetzt mal ansatzweise nachstellen, denn wir haben hier auf der Bahnhofstraße nicht den Platz und ich denke auch, wir haben keine 264 Kinder in eine Reihe bekommen. Aber wir geben uns Mühe und daher darf ich jetzt mal alle Kinder zu mir bitten, die mitmachen wollen. Wir wollen jetzt hier einen Kindertunnel bauen und durch die gegrätschten Beine von euch Kindern unsere Hunde durchschicken. Alle ganz eng aufeinander stehen, das ist ganz wichtig. Beine ganz weit grätschen und sich vielleicht beim Vordermann ein bisschen festhalten. Wenn da so ein großer Hund kommt, der nimmt es dann nicht immer ganz so genau. Und wenn er da nicht weit genug gegrätscht hat, dann liegt er einfach zur Seite raus. Das ist schade. Diese Übung, meine Damen und Herren, auch aus dem Einsatz geschehen. Denn wir haben es tatsächlich in Kairo einmal gehabt. In einem großen eingestürzten Gebäude, es war ein Hochhaus, das eingestürzt wurde. Wie wir eingetroffen sind, da war da alles voll Militär und voll Rettungsdienst, Feuerwehren und so weiter, die da oben gearbeitet haben. Und da können wir nicht einfach sagen, wir kommen jetzt hier aus Deutschland und bitte jetzt mal alle runter, damit wir hier mit unseren Hunden ungestört suchen können. Sondern da müssen wir quasi unsere Hunde ansetzen, obwohl da noch alles voll Hilfe ist. Das haben wir natürlich auch gemacht. Und aus dieser Einsatzinformation ist dann diese Übung entstanden. Flick, meine Damen und Herren, der ist da schon drin, Sie sehen das. Und wenn es mal wieder ein bisschen länger dauert, Sie wissen ja, es klappt, es funktioniert, auch bei den Franzosen. Also er hängt fest, auch ein bisschen fett, ein bisschen breit gehen. Okay, klasse, er hat es geschafft, meine Damen und Herren. Danke. Herzlichen Dank für den Applaus. Jetzt kommt der Feststellung, die Hunde werden ein bisschen größer. Ja, da vorne ein ganz kleiner hat sich nicht mehr gegeben. Das schafft kein Hund, nicht mal ein Rettungsdacke. Okay, der Pasco, auch die ersten zwei. Die Kleine, das ist die Tschuge hier, die hat eine Schritthöhe von 25 cm, schafft kein Hund. Okay, also richtig festhalten, nur weit vorne. Den Wilson, der geht da durch. Guck mal, der packt das. So, klasse. Und jetzt ein Logo, ganz neu, das erste Mal. Die Emi hat es bisher noch gar nicht gemacht. Schon gar nicht mit so vielen Kindern. Und jetzt bin ich mal gespannt. Die kurz Quereinsteiger sagt man dazu. Okay, also Emi,
Und wenn es so nicht geht, dann muss der Hundeführer zuerst durch. Ja, das war wenig. Zeigen, meine Damen und Herren. Klasse. Da hilft dann wie viel Futter. Und die ersten 2, 3 Kinder. Dankeschön, Kinder, das war klasse. Euer Applaus hat er toll gemacht. Herzlichen Dank. Ganz große Klasse für euch. Ja, Dankeschön. So, jeder sucht sich seinen Elternteil wieder aus. Sehr genügend Dank. Okay, jetzt haben wir hier im Hintergrund dieses Gerüst, meine Damen und Herren. Das Ganze soll ein eingestürztes Gebäude darstellen. Und wir wollen jetzt mal dieses eingestürzte Gebäude in allen Ebenen absuchen. Und da konzentrieren wir uns zunächst mal hier auf das Erdgeschoss. Da haben wir 3 so Teile eingehängt. Alles ist befestigt nur an Stricken, an Seilen. Alles ist sehr instabil, wie Sie sehen. Und da soll jetzt ein Hund möglichst ohne jegliche Absicherung darüber laufen. So, fangen wir gleich mal mit einem Newcomer, mit einem Lehrling an, damit Sie einfach sehen, wie schwierig das ist. Und bei so einem jungen Hund, der einfach noch nicht die Erfahrung hat, der noch nicht das Balancevermögen hat, wo man das Ganze so ein klein bisschen versehen, ein bisschen festhalten, damit der Hund einfach eine gute Erfahrung hat. Der Hund heißt Emi, den haben wir schon gesehen. Gibt es alle Mühe hier, eine tolle Leistung zu bringen. Die erste Schwierigkeit hier bei diesem Gerät, meine Damen und Herren, ist den Hund überhaupt erstmal wegzubekommen vom Boden auf das wackelige, auf das instabile Gerät. Der Hund spürt, Sie sehen, versucht ganz schnell wieder festen Boden zu bekommen. Sobald er oben ist und das Ganze anfängt zu wackeln, will er sofort wieder runtersteigen auf den Boden, weil da weiß er, da hat er wieder festgelegt. So, Hund also hoch und dann kommt das Kommando steh, das ist ganz wichtig, damit er sich erstmal ausbalancieren kann. Und dann geht es weiter. Jetzt haben wir hier in der Mitte ein Maschengitter. Das ist für die Hunde sehr unangenehm zu überlaufen, denn das schneidet so ein bisschen in die Palme rein, tut natürlich für den Hund nicht gerade. Ist nicht gerade angenehm, tut ihm nicht sehr weh, aber ist eben sehr unangenehm. Aber im Einsatz, meine Damen und Herren, läuft der Hund auch über die Glasscherben, ohne dass was passiert. Voraussetzung ist natürlich, dass er gut trainiert wird. So, soweit die Emi hat sie klasse gemacht. Jetzt zeigen wir Ihnen das mal in Perfektion mit einem Hund. Macht das der Basco? Nee, einfach der Canito macht das. Also, und da halten wir auch nichts mehr fest, da wird nichts mehr stabilisiert. Canito kann da völlig alleine, ohne jegliche Absicherung drüber laufen. So, jetzt dieser Übergang auf das Maschengitter. Guck mal, wie der da drüber eilt. Wahnsinn. Und stabilisiert das aus. Guck mal, für uns Zweibeiner absolut unmöglich, hier drüber zu laufen. Aber Sie sehen, die Hunde Vollrad getrieben. Da klappt es natürlich wesentlich besser. So, Erdgeschoss ist abgesucht, ist immer ein Stück höher. Und das macht der Basco. Und das Halten auf meine Damen, das ist eine ganz wichtige Voraussetzung für einen Rettungshund. Denn oftmals kann der Hund auf natürlichen Wegen gar nicht in die oberen Etagen laufen. Es ist kein Treppenhaus mehr da. Die Flanken voll Armierungsstahl, viele Glasscherben. Und da legen wir eine ganz normale Leiter an, so wie wir das hier sehen. Und über die Leiter wird der Hund nach oben geführt. Mit 2 Vorteile, er ist relativ schnell oben und er kann jetzt schon zwischen die Sprossen praktisch seine Nase einsetzen, er kann ja schon mal schnüffeln. Vielleicht liegt ja in diesem Flankenbereich irgendwo ein Mensch in den Trümmer eingeschlossen, würde dann liegen. So, geht los. Basco hält sich noch ein bisschen Mut zu. Jetzt geht's da rein. Dann haben wir hier unten einen wegkippenden Boden. Luftige Höhe. Auch das wird gemeistert. Hier einen instabilen Boden. Und jetzt wird es ganz schwer, meine Damen und Herren. Die Leiter kopfüber nach unten. Die haben ja keine Finger, die können sich nicht mal so an den Sprossen festklammern, wie wir Menschen das tun würden. Das muss alles ausbalanciert werden. Und schau mal, da wird den Schwanz gewählt. Ja, klasse gemacht. War schön. Super. Und jetzt sehen Sie auch, was der Trick bei der Sache ist, meine Damen und Herren. Wir spielen mit einem ganz, ganz wichtig, wenn er jedes Mal eine Leistung gebracht hat, ins Lächeln hinterher ein Spiel. Das heißt für uns, wenn jemand Rettungshund Hundeführer werden will, dann sollte einen Hund haben, der sehr, sehr spielfreudig ist. Das ist eine Grundvoraussetzung. Die Nase ist halb so wild, denn eine Nase hat jeder Hund. Und das, was er bei uns riechen muss, das riecht jeder andere Hund auch. Er muss ruhig sein, aber dennoch in der Sache eben sehr aktiv. Ja, und wie gesagt, ein hohen Spieltrieb. Auch der nächste Hund, der jetzt ganz nach oben darf, meine Damen und Herren, und da haben wir jetzt einen Helfer von uns ausgelegt, den der Hund auch aufspüren darf, muss sich natürlich hoch konzentrieren, ein Feldtritt, und er würde abstürzen, würde sich furchtbar wehtun. Das macht der Wilson. Wilson arbeitet sich ohne jegliche Absicherung hier hoch, über das Leiterwerk, nur gesteuert von außen.
Man wird dann hingehen zur Person und geht's nicht weiter? Geht nicht weiter, das ist schlecht, meine Damen und Herren. Das heißt also, wir müssen den Hund wieder rausziehen, wir müssen irgendwie einen anderen Weg finden. Irgendwie ist hier in der Zwischenzeit was zusammengebrochen. Also ursprünglich ist dieser Weg, den wir dem Hund angedacht haben, nicht mehr zu belaufen. Das heißt, wir bauen jetzt mal selbst den zweiten Weg auf. Da nehmen wir jetzt diese Leitung weiter und nehmen mal den direkten Weg. Das geht. Nee, du bist noch ein bisschen hochschieben. So, okay, jetzt steht's. Und jetzt gut wissen. Wilson, meine Damen und Herren, Vorgänger war ein Schimpanse. Guckt ihr das an. Sehen Sie nicht so häufig in der Rettungshundearbeit. Und jetzt geht's aber hinter Person und dann wird gebellt und dann gibt's natürlich die erwartete Belohnung. Ah, hinten wird schon mal gewedelt und gleich wird vorne gebellt. Oder auch nicht. Okay, das macht er. Wilson, muss ich sagen, meine Damen und Herren, der hat 2 Ausbildungszweige. Er ist ausgebildet in der Fläche und er ist ausgebildet in den Schwimmern. Und in der Fläche hat er eine ganz besondere Anzeigeart. Da macht er nämlich das Bringseln. Ah, jetzt bellt er. Guck. Also, kann es doch. Ne? Das Bringseln, meine Damen und Herren, heißt, er hat so ein kleines Gummistück um den Hals. Und das nimmt er dann an der betroffenen Person, an der aufgefundenen Person auf und läuft wieder zurück zu seinem Hundeführer. Die Person wird also gar nicht belastet. Das setzen wir dann ein bei Menschen, bei Kindern, die wahnsinnig Angst haben vor Hunden oder vor älteren Leuten, wenn die irgendwo nachts aufgespürt werden müssen. Und da kommt da plötzlich so ein Riesenhund und bellt die an, da sterben die uns ja vor Angst. Das ist natürlich kein Weg und aus diesem Grund nehmen wir dann so einen Rückverweis bzw. einen Bringser. So, und deswegen ist er hier manchmal ein bisschen unsicher, aber er kann es, wie Sie sehen, trotzdem noch auseinanderhalten, wenn es auch nur im zweiten Anlauf. Das Ganze auch rückwärts und das Ganze auch in eigener Sache. Meine Damen und Herren, wir sind ein kleiner privater Verein mit 60 Mitgliedern, müssen uns völlig frei finanzieren. Die ganzen Auslandseinsätze, die wir fahren, sind kostenlos für die Betroffenen. Geht ja auch nicht, dass wir den Türken oder den Indonesiern oder sonst irgendjemanden in Rechnung stellen. Das wird alles aus Spenden finanziert. Herzlichen Dank für Ihren Applaus, meine Damen und Herren. Und noch mehr herzlichen Dank gibt es, wenn Sie uns eine kleine Spende geben für unsere Arbeit, damit wir wieder anderen Menschen helfen können. Das war toll und dafür schon ein herzlichen Dank. Vielleicht wieder auch irgendwann mal einer mit der Dose rum. Und wenn nicht, dann kommen Sie einfach zu uns. Denn bei uns geht es jetzt nochmal richtig heiß zur Sache. Wir haben hier einen Feuertunnel. Und liebe Kinder, natürlich der obligatorische Ausspruch, bitte nicht zu Hause nachmachen. Natürlich nicht, ne? Nicht auf dem Couchtisch den Aschenbecher anzünden. Das machen wir hier. Und wir wollen, was wollen wir jetzt suchen? Ja, also gut, machen wir eine Suche. Das heißt, das, was wir jetzt hier im Gebäude gesehen haben, die Person, die da oben lag, das wollen wir jetzt mal hier unten nachvollziehen. Wir verstecken jetzt mal ein Kind und dasselbe wollen wir dann durch einen Hund ausspüren. Okay, wer glaubt nicht, dass es funktioniert von den Kindern? Wer glaubt nicht, dass es funktioniert? Ihr seid alles voller Vertrauen, ne? Super. Und wer glaubt, dass es funktioniert? Auch keiner. Jetzt bin ich in einer schwierigen Situation. Okay, wer hat Angst vor Hunde? Welches Kind hat furchtbar Angst vor Hunde? Aber das ist auch wieder alles mögliche Kinder. Und wer hat keine Angst vor Hunden? Ja, vielleicht was Kleines. Ja, komm mal her, komm. Jawohl, jetzt habe ich einen Kupfer. Komm her. Jawohl, ein kleiner Mann. Mann oder Männchen? Kommst du zu mir? Ein Mädchen, also Junge, ja? Okay, Mädchen. Den schon mal Mann, das ist klasse. Und du darfst dich jetzt verstecken. Und dann wollen wir dich durch den Hund suchen lassen. Mädchen, meinst du, das funktioniert? Ja, ein zögerliches Ja. Ich hoffe, es funktioniert. Wir haben jetzt hier keinen großen Wald, in dem wir dich verstecken wollen, aber wir haben hier so kleine Häuschen. Guck mal, da drüben eins mit offener Tür, dann haben wir hier noch eins und da drüben. Und da darfst du gleich mal auf eines zeigen und in das wollen wir dich dann rein verstecken. Bevor du das machst, wollen wir den Hund, der sucht, wegbringen. Wer ist das? Der ist schon weg. Der darf natürlich nicht gucken, wo du reingehst, das ist viel zu einfach. Ne? Mikkel, da haben wir Häuschen, da haben wir eins und da haben wir eins. Und jetzt zeigst du, nimmst du das? Klasse, super Wahl. Da stecken wir dich jetzt einfach rein und wenn du da drin bist, bitte ganz ruhig sein. Nicht singen vor Angst. Auch nicht klopfen, gar nichts machen, ganz ruhig sein. Der Hund findet dich eh. Meine Damen und Herren, jetzt wollen wir einen Hund ansetzen. Jetzt habe ich nur ein kleines Problem. Wie sage ich es meinem Hunde? Den kann ich ja nicht einfach sagen, du lieber Rettungshund, der Michel fehlt, such den mal.
Ich habe auch keinen Geruchsträger von dem Michel, dass wir vielleicht den Hund da irgendwo eine Orientierung geben können und sagen, hier komm, such mal die dazugehörende Person. Geht auch nicht. Wir haben hier gar nichts. Wir brauchen jetzt einen Hund, der einfach einen Menschen sucht, den er nicht kennt. Und das ist gar nicht so einfach, meine Damen und Herren. Können Sie sich vorstellen? Unser Flick ist ausgebildet auf das Aufspüren von Menschen, die sich atypisch verhalten. Einfach in einer anderen Situation sind, so wie Sie, die sich jetzt alle hier interessiert zuschauen. Und das hat er jetzt gelernt und das wollen wir jetzt mal nachvollziehen. Der Flick bekommt jetzt quasi nur das Kommando Such und Hilf. Das reicht in seiner Motivation aus, um ihn zum Suchen zu bewegen. Da ist er übrigens schon, der Flick. Hallo, Speedy Gonzales. Jetzt arbeiten rund 200 Millionen Lichtzellen, meine Damen und Herren. Ja, ein bisschen hat er schon, braucht noch mal einen Anlauf. Ist ja gar nicht so einfach, denn was glauben Sie, wie wenig Geruch aus dieser Hütte rauskommt und wie viel Sie abgeben? Denn Sie geben jetzt wahnsinnig viel Geruch ab, dass natürlich hier das bisschen, was da aus der Hütte rauskommt, überlagert. Der kann nicht richtig bellen, meine Damen und Herren. Vielleicht schauen Sie es jedes Mal, wie der ansetzt zum Bellen, dann klingelt das irgendwo in den Ohren und dann muss er jedes Mal den Kopf schütteln. Also er zeigt an durch Kopfschütteln. Ja, er hat irgendwas in der Nase. So, Flick, mach das mal richtig jetzt, komm. So, jetzt. Also, das ist französische Gebell, meine Damen und Herren. Das ist ein Jagdhund, ein französischer Jagdhund wird dort unten sehr stark eingesetzt noch heute. So, bist du sicher, dass da ein Michel drin ist? So, jetzt mal richtig den Hund nach hinten geführt. Soll sich dann mal persönlich überzeugen, aber Sie sehen, meine Damen und Herren, er macht das schön. Okay, der Michel ist da tatsächlich noch drin. Die Türe müssen wir richten, ne? Das ist ein richtig erdbebengeschädigtes Gebäude hier. Michel, das war klasse. Herzlichen Dank für deine Bereitschaft. Kommst du mal zu mir, Michel? Guck mal, ich habe hier eine kleine Überraschung für dich. Michel, hast du einen Hund zu Hause? Hätte ich jetzt auch gesagt. Ab sofort hast du einen Hund. Guck mal, was für einen schönen. Einen Golden Retriever. Soll viel Glück bringen und dich vor den bösen Mädchen schützen. Ne? Herzlichen Dank. So, meine Damen und Herren, wenn Sie auch so einen schönen Hund haben wollen, Sie wissen ja, man weiß ja nie, was man mit nach Hause bringen soll. Da oben, da wartet schon wieder die Oma, der Opa oder wer auch immer. Und die warten natürlich auf ein kleines Mitbringsel. Haben wir hier einen wunderschönen